Concourses A, B, C, and railway stations. Please note that at the next station, no exit is available. The next exit option is Germantown. Concourses A, B, Also ich finde das nicht mal schlecht, dass wir uns also jetzt mehr ähnlich sind wie früher. Also früher fand ich es nicht so, aber jetzt, so, selbst irgendwann einmal gab es ein Bild vor, da war ich gar nicht dabei, da war nur Petra. Da habe ich gedacht, da war ich nicht dabei, da habe ich geguckt, alles ist also echt. Und so weißt du, approaching next station. No exit possible. Please hold on to the handrails. diese Gebühr, was die Bilder zahlen. Please advance as the guests in the second This Skyline takes you to Terminal 1, concourses A, B, C, Z, and railway stations. Visitors, as well as passengers who check in luggage, are requested to board the train as Was ist dann mit über 500? Abfahrt Terminal 1, Bereiche A, B, C, Z und Flughafenbahnhof. Bitte festhalten. Approaching Terminal 1, concourses A, B, C, Z, and railway stations. Please hold on to the handrails.